kurz vor der 1000-Meter-Marke. Wir sind in der dritten Serie einer Melite U23 und da hat sich soeben ein Wechsel vollzogen, ein Wechsel an der Spitze. Die ersten 1000 Meter, die gehörten Valentin Hühn von Vesna und jetzt eben über diese Streckenmitte ist es Jan Schäuble vom Seeklub Stanstaat gelungen, die Führung vom Vesna-Ruderer an sich zu nehmen. Einmal hat er nach rechts geschaut, hat gesehen, da ist Valentin Hühn und dann hat man ganz klar gesehen, hat er einen Angriff lanciert und sein Boot jetzt einen halben Luftkasten nach vorne schieben können. Insgesamt sind 4 Boote in diesem Rennen. Die Bahn 4 Seeklub Sempach hat sich abgemeldet. Neben den beiden bereits beschriebenen Rudern aus Stanstaat und Vesna haben wir in der Bahn 2 die Société d'Aviron Fribourg mit Fabien Doncelli und der Club Canottieri Lugano mit Filippo Amirati in der Bahn 1. Und auch diese beiden Boote liefen sich ein enges Duell im Moment. Der Bugballer von Doncelli ein Minemü vorne, aber das ist wirklich nur eine Bugnummernbreite und mit dem nächsten Schlag kann sich Amirati da wieder nach vorne gehen. Also das wird spannend sein, was sich auf dem dritten und dann auch auf dem letzten 500 zwischen diesen beiden Booten abspielt. 4 Boote, 2 Duelle, eins an der Spitze und eins hinten und es ist dies auch der Lauf der Nachwuchshoffnungen, meine Damen und Herren. Jan Schäuble, ein verdienter Einerfahrer, konnte sich so letztes Jahr für die Junioren-WM in dieser Bootsgattung qualifizieren und hat die WM dann insgesamt auf dem 10. Rang beenden können. Er rudert hier mit den weißen Schweizer Kreuzen auf rotem Grund auf seinen Rudenblättern. Das ist nicht etwa die neue Clubfarbe vom Seeklub Stanstaat, sondern es zeigt eben, dass Jan Schäuble da internationale Erfahrungen hat in dieser Bootsklasse und somit auch unser Land vertreten konnte an den Junioren-Weltmeisterschaften. Und ebenfalls mit ihm an dieser Junioren-Weltmeisterschaften war Valentin Hühn und er konnte sogar mit einer goldenen Medaille nach Hause kommen. Das war allerdings im Doppelvierer und jetzt ist er für dieses Rennen in den Einer umgestiegen. Da hat er nicht bislang ganz die gleiche Dominanz, die gleiche Stärke entwickeln können, aber er kann sehr gut mit dem etablierten Einerfahrer mithalten, lässt diesen nicht vorbeiziehen, lässt kein offenes Wasser zwischen die beiden Boote kommen, er verteidigt, wo er kann und Schäuble greift weiter an, jetzt an der 1500 Meter Boje vorbeigefahren, war das Zeichen für Schäuble, nochmals ein bisschen zu gehen, nochmals anzugreifen und Vesna verteidigt, versucht nicht ableisten zu lassen, ist aber klar auf dem 2. Platz. Unterdessen einiges offenes Wasser zwischen den beiden Duellen von bis zu 4,5 Bootslängen geschätzt und im Moment sieht es im Kellerduell eher wieder positiver für Lugano aus. Lugano mit einem halben Luftkasten vor Doncelli. Doncelli ebenfalls ein verdienter Einerruderer, der sich in der Vergangenheit sogar auf das Podest vom Armada Cup mausern konnte. Der Armada Cup, der dieses Jahr, wie man in der Verbandszeitschrift vom Schweizerischen Ruderverband lesen konnte, zum letzten Mal in dieser Form ausgetragen wird. Aber das ist eine ganz andere Geschichte, auf die wir jetzt nicht eingehen wollen, sondern wir widmen uns nochmals dem Duell und Doncelli kann wieder reagieren und hat seinen Bug spitzt ein klein wenig vorne. Das wird ein Kampf sein für das Schiedsgericht. Da wird auf den letzten Schlag entschieden werden zwischen Fribourg und Lugano. An der Spitze hingegen, da scheint mir die Sache jetzt gelaufen mit dem längeren Ende für Stanstaat. Jan Schäuble vor Valentin Hühn von Vesna, der diesen Lauf auf dem 2. Platz beenden wird. Dahinter folgt dann Fribourg vor Lugano.